Ein Eichhörnchen. Habt ihr das gesehen? Oh, total süß. Gerade auf meinem Balkon. Sicherlich eine Situation, die jede oder jeder von euch kennt. Dieses leichte Ablenken lassen und am Ende gar nicht mehr wissen, warum man eigentlich gerade auf diese Webseite gegangen ist. Oder du gehst jetzt ins Badezimmer, stehst vor dem Spiegel und denkst dir, was wollte ich jetzt nochmal in dem Badezimmer holen? Und letztens in einem Gruppentraining ist genau das passiert. Mit einer Teilnehmerin hatte ich 2 Tage vorher noch über ADHS geredet. Und sie meinte noch, dass sie sich manchmal so schnell ablenken lässt. Und dann erzählte sie in dem Training gerade über ihr Business und plötzlich, oh, da sitzt ein total süßes Eichhörnchen auf meinem Balkon. Dass es in ihrem Fall sogar genau ein Eichhörnchen war und kein Vogel, der sie ablenkte. Was für ein Zufall. Deshalb möchte ich heute genau darauf eingehen. Und zwar, wie schaffe ich es, mich besser zu konzentrieren, wenn mein Gehirn ständig, oh, ein Eichhörnchen schreit. Herzlich willkommen in Neurotalk. Ich bin Alice Mustier. Stell dir dein Gehirn wie ein Radiogerät vor, das alle Sender gleichzeitig empfängt. Dein Handy vibriert. Draußen fährt ein Auto vorbei. Dein Kopf wirft dir nebenbei noch die Idee für ein neues Angebot hin. Und du versuchst dabei noch eine Mail zu Ende zu schreiben. Bei vielen neurodivergenten Menschen, vor allem eben mit ADHS, ist nicht das Problem, dass keine Konzentration da ist, sondern dass der Filter fehlt. Alles ist gleich laut, gleich wichtig, gleich spannend. Oder eben auch gleich nervig. Ein Beispiel, du willst eine Rechnung schreiben. Dein Gehirn, oh, ich könnte die ganze Kundenkommunikation mal optimieren. Und eigentlich müsste ich auch mal das Angebot überarbeiten. Und was ist eigentlich mit Social Media? Ergebnis, die Rechnung ist am Ende des Tages immer noch nicht geschrieben. Heute geht es genau darum, wie können wir diesen alle Sender gleichzeitig Zustand besser regulieren, ohne dass du dich in jemand anderen verwandeln musst. Denn Bibi Blocksberg werden wir so schnell nicht werden. Dazu stelle ich diese 3 Werkzeuge vor. Klare Rollen einnehmen, Pomodoro-Methode und die richtige Musik. Das erste Tool ist die Eine-Rolle-Methode. Statt zu sagen, ich arbeite jetzt 2 Stunden konzentriert, sagst du, ich bleibe bei einem Thema. Ein Thema kann sein, diese eine Mail schreiben oder diese eine Folie fertig machen, diese eine Rechnung stellen. Du setzt dir einen Timer auf 10 bis 15 Minuten und erlaubst dir in dieser Zeit, darfst du alles denken, aber du bleibst bei diesem Thema. Kein Tabwechsel zu irgendwas völlig anderem. Kein neues Projekt aufmachen. Wenn dein Gehirn dir zwischendurch ins Ohr flüstert, oh, wir könnten auch noch, dann schreibst du es kurz auf einen Wunschzettel daneben und kommst zurück zu deinem eigentlichen Thema. Das ist wie beim Theater. Andere Rollen dürfen existieren, aber gerade ist nur diese eine Figur auf der Bühne. Klar, in einer Rolle zu bleiben, habe ich vor allem als Schriftstellerin damals gelernt. Denn um den Roman zu schreiben, musste ich in den kreativen Flow kommen. Aber später bei der Korrektur durfte ich der logische Kritiker sein. Wenn ich aber den logischen Kritiker schon vorher herausließ, war ich völlig blockiert und konnte nicht mehr kreativ schreiben. Auch die Walt Disney Methode zeigt schön, wie wichtig es ist, immer in einer Rolle zu bleiben. Walt Disney hat 3 Phasen unterschieden. Der Träumer, die Träumerin, dann die Macherin, der Macher und die Kritikerin, der Kritiker. Also auch Denker. Bei dem Träumer ist es eben, wovon habe ich schon immer geträumt? Bei dem Macher ist eher die Frage, wie lässt sich die Idee verwirklichen? Was ist dafür jetzt zu tun? Und bei dem Kritiker geht es darum, was spricht dagegen, was spricht dafür, Chancen, Risiken. Disney sagt, dass eine gestellte Aufgabe von allen 3 Rollen bearbeitet werden muss.
Und jetzt nochmal zurück zum Wunschzettel. Immer, wenn du merkst, du willst aufspringen, weil dir etwas einfällt. Boah, ich habe Hunger. Ach, ich sollte mal die Pflanzen gießen. Oder was macht eigentlich meine Freundin X gerade? Statt aufstehen, Handy nehmen, zur Küche rennen, schreibst du kurz auf: Hunger, Pflanzen, X, Nachricht schreiben. Damit beruhigst du dein Gehirn. Du weißt, ich habe es nicht vergessen, aber jetzt ist Fokuszeit. Genau hier kommen ein paar ganz konkrete Tools ins Spiel, die deinem Gehirn helfen, überhaupt eine Chance auf Fokus zu haben. Die zweite Methode ist die Pomodoro. Arbeiten in kurzen Sprints. Die Pomodoro-Methode ist wie ein Intervalltraining für dein Gehirn. Statt ich arbeite jetzt 3 Stunden durch, sagst du, ich mache jetzt einen 25-Minuten-Sprint. Dann gibt es Pause. Also konkret gesagt, beispielsweise 25 Minuten nur eine Aufgabe. 5 Minuten Pause. Und das kannst du 3 bis 4 Mal wiederholen. Und dann gibt es aber auch eine längere Pause, beispielsweise 20 Minuten. Und warum das gerade gut ist für ADHS-Gehirne: große Aufgaben wirken oft wie ein riesiger Berg, also schiebst du sie weg. Die typische Prokrastination. 25 Minuten dagegen sind überschaubar. Dein Gehirn kann dir sagen, na gut, das halte ich durch. Und jedes Mal, wenn du einen Block schaffst, bekommst du ein kleines Erledigt-Gefühl, also ein Erfolgserlebnis. Dopamin, Motivation und weiter geht's. Wenn die 25 Minuten zu lang sind, mach 10 oder 15 daraus. Mir hat das sehr geholfen, um mich am Anfang meiner Selbstständigkeit jeden Tag selbst zu motivieren und Struktur in meinen Alltag zu bringen. Und heute hilft es mir, aufzuschreiben, wann ich wie lange an einer Sache gearbeitet habe. Dadurch, dass ich mir den Beginn und das Ende aufschreibe, lasse ich mich weniger ablenken. Weil ganz einfach, jede Ablenkung müsste ich extra aufschreiben auf meinen Timeplanner. Und das wäre zusätzliche Arbeit. Also bleibe ich lieber nur bei einer Sache. Der dritte Tipp ist die richtige Musik. Stell dir Musik vor wie eine Art akustisches Umfeld für dein Gehirn. Beta-Wellen oder binaurale Beats können helfen, dass dein Nervensystem in einen Zustand kommt, der wach, aber nicht gestresst ist. Worauf du dabei achten musst, wenn du jetzt nicht genau Beta-Wellen oder binaurale Beats wählst: die Musik sollte keine Texte haben, damit dein Sprachzentrum nicht dauernd abgelenkt wird und du am liebsten vielleicht noch mitsingen möchtest. Am besten ist immer gleichmäßige, ruhige Musik, also was Ambiente schafft, zum Beispiel Naturgeräusche oder auch sanfte elektronische Beats. Gib deinem Gehirn 5 bis 10 Minuten, um sich auch erstmal daran zu gewöhnen. Du kannst dir zum Beispiel eine Playlist nur für Fokuszeiten machen. Wenn die Playlist an ist, weiß dein Gehirn, jetzt ist Arbeitszeit. Und als letzten Tipp: eliminiere alle Störquellen. Also alles, was pinkt, blinkt oder auch nur mal kurz deine Aufmerksamkeit will, frisst Fokus. Gerade bei ADHS kann jedes Ping ein kompletter Kontextwechsel sein. Und wieder dauert es 10 Minuten, bis du zurück in deinem eigentlichen Thema bist. Darum 2 ganz wichtige Tipps. Handy auf Stumm, am besten sogar noch in einen anderen Raum legen. Und zwar nicht nur lautlos, sondern wirklich weg vom Blickfeld. Jede Vorschau-Nachricht kann dein Gehirn schon halb rausziehen wieder. Und am besten sogar noch ein Türschild an die Tür. Gerade nicht verfügbar. Oder ein sichtbares Bitte nicht stören. Das signalisiert anderen, jetzt ist Fokuszeit. Und auch dir selbst signalisiert dir das. Du kannst dir feste, nicht verfügbar Zeiten einteilen. Zum Beispiel 2 Pomodoro-Blöcke am Stück, in denen du weder ans Handy gehst, noch Mails beantwortest.
Und danach kannst du wieder checken, was reingekommen ist. Und zuletzt auch noch, hol den Körper mit ins Boot. Konzentration ist nicht nur Kopfsache, sondern auch Körpersache. Dein Körper hat oft viel zu viel Energie, oder? Das ist nämlich häufig die Herausforderung mit der Konzentration. Aber dann gib ihm auch den Raum für die Energie. Mache in den Pausen zwischen den Pomodoro-Phasen kurze Gymnastikübungen. Oder ich liebe es zum Beispiel, auch einfach zu boxen, zu schreien, meine ganze Energie rauszulassen. Und danach bin ich wieder viel entspannter zum Arbeiten. Wichtig ist zu verstehen, dass du nicht jeden Tag und jede Stunde die gleiche Leistung erbringen kannst. Und bei neurodivergenten Menschen sind auch emotionale Wellen normal. Von Tode betrübt zu himmelhoch jauchzend. Es gibt Tage, da kannst du dich mega konzentrieren und bist super produktiv. Und an anderen hast du zu nichts Lust und alles erscheint dir sinnlos. Das ist so wie eine Grippe. Dann braucht der Körper einfach mal Ruhe und kann halt nicht produktiv sein. Das Wichtige ist, dass du dir auch solche Phasen erlaubst. Also nicht in Selbsthass kippen. Ich krieg nie was hin. Nein, sondern beobachte, okay, heute ist mein System überlastet. Müde, gestresst. Heute brauche ich also Ruhe und Auszeit. Und dann gönn sie dir auch. Wenn du in solchen motivationslosen Phasen bist, frag dich, habe ich genug geschlafen, gegessen, getrunken? Arbeite ich gerade an etwas, was mir innerlich total gegen den Strich geht? Brauche ich gerade eher eine Pause als noch eine erneute Arbeitsphase? Würde mir ein Spaziergang gut tun? Manchmal musst du dir auch erlauben, heute ist nicht der Tag für tiefe Arbeit. Und nur das Nötigste machen. Und genau dafür ist auch wichtig, was wir nächste Woche im Video behandeln werden, nämlich Grenzen setzen. Energie managen ohne Schuldgefühle. Ganz wichtig, denn Konzentration hat ganz viel damit zu tun, wie du mit deiner Energie haushaltest und wie gut du Nein sagen kannst zu anderen, aber auch zu dir selbst, nämlich zu deinen 1000 Ideen. Zum Schluss möchte ich dir noch eine kleine Aufgabe mitgeben, wenn du magst. Such dir für die nächsten 7 Tage eine Sache am Tag, mit der du bewusst Konzentration üben willst. Nicht 3, nicht 5, eine einzige. Zum Beispiel jeden Morgen 10 Minuten an einem Projekt arbeiten, bevor du Mails öffnest. Eine einzige Rechnung komplett fertig machen, statt 3 anzufangen. Einen Text fertig schreiben, bevor du das nächste Video aufnimmst. Und vielleicht probierst du dazu auch mal die binauralen Beats oder die Wunschliste. Schreib dir am Ende eines jeden Tages auf, was hat geholfen oder wo war das Eichhörnchen besonders laut. Wenn du beim Zuhören gemerkt hast, ja, ich kann mich manchmal fokussieren, aber ich bin dauernd platt, weil ich allen irgendwie gerecht werden will, dann ist das nächste Video genau für dich. Du lernst besser Grenzen setzen. Warum es sich für viele hochsensible und neurodivergente Menschen falsch anfühlt, Nein zu sagen. Du lernst auch, wie du deine Energie schützt, ohne dich ständig rechtfertigen zu müssen. Und wie du Grenzen setzen kannst, ohne jedes Mal 3 Tage lang ein schlechtes Gewissen zu haben. Und wenn du das nicht verpassen willst, abonniere den Kanal, aktiviere die Glocke und schreib mir gerne in die Kommentare. Was hindert dich meist, dich längere Zeit auf etwas zu konzentrieren? Was lenkt dich am meisten ab? Also, bis nächste Woche und auf ein fröhliches AC/DC. Highway to Hell.